Tabzinje, welkom zum Tabzinje. Ich freue mich, dass du dabei bist. Ich freue mich für diese ganze Gruppe. Wir haben von der eine Person, die noch nicht hier dabei war, Wesley Jarwand. Willkommen hier, Wesley. Wesley, ein Dankeschön, dass du am TV bist, oder an den Filmen, wo immer du uns sitzt. Ich möchte dich einfach einladen, mit uns Tab Gott loben und preisen. Nicht bloß mit Leuten, das wir nie wählen, sondern mit uns ganzes Leben, mit uns Benehmen, mit dem, was wir sind. Wir sind in einer Schöpfung, in Gott seine wunderbare Natur, was ihr gemerkt habt. Die Vögel, die Tiere, die Bäume, der Wind, alles lobt und preist unseren Schöpfer. Und der hat die in mir sehr lief. Der hat für die in mir viel betont. Und du weißt, weil wir einfach singen, preisen. Sing mit uns. Halleluja, du bist die Wahrheit, Licht, Leben und viel mehr. Dan voll wie nicht, wer jetzt die Licht, da hab mein Stich. Ich wollt du lass mich nie am Stich, wie singe Lüd von den Himmel redet. Den Wut, dort lädt uns Strich. Jesus verspricht, heu es uns dich. Wie singe Lüd von den Himmel weg. Ja. Jesus, du bist true, allem tid. Jesus, du allein bist Geld für immer. Jesus, du hast meine Sünden betont. Dankeschön. Jesus, hab die erste verloren. Jesus, du bist true, allem tid. Jesus, du allein bist Geld für immer. Jesus, du hast meine Sünden betont. Halleluja, Jesus, du bist die Wahrheit. Halleluja, Jesus, du bist das Licht. Halleluja, Jesus, du bist das Leben. Halleluja.
Halleluja, Jesus, ab die erste verloten. Vielmal Dankeschön dafür. En dat u ons die Bibel gegeven hast, die woord, zodat we dat lezen kunnen, studeren kunnen. En du wiest ons, waar we leven kunnen. Dankeschön, Herr. Amen. Wanneer ik daarom denk, hoeveel mensen hongerig zijn. En ik zou dem dasje met eten per mij staan. Dan weet ik, ganz genau, dit komt van God, dem Vader. Hij zorgt voor mij, jo kümmert sich om mij. Ik sei Dank, schön och Herr, för att eten jeder dag. Vårt hus för en fredens natt. Ik sei Dank, schön och Herr, för det frön vad jag har. Du hjälps mig alles, vad det är så fel. Wanneer ik daarom denk, dat ik verloren weer. Had geen vrede hart i en nacht. Wat du hast betaalt, kom som kris för mig. Du sorgst för mig, jo du ratstock mina sorg. Ik sei Dank, schön och Herr, för att eten jeder dag. Från hus för den freden natt. Ik sei Dank, schön och Herr, för det frön vad jag har. Du hjälps mig alles, vad vi är så fel. För det Bibel vad jag har. För en hus då om himmel för mig. Ik sei Dank, schön och Herr, för det frön vad jag har. Du sorgst för mig, för alla har vi kär. Du sorgst för mig, för alla har vi kär. Du wirst das Wort von ganz am Anfang. Eint mit Gott, dem Herrn, hochbuch. Verstärkst viel Herrlichkeit in Schöpfung. Nu uppenbart durch Jesus Christ. Wat van scheinen onder es. Wat van scheinen onder es. De naam van Jesus Christ ons Herr. Wat van scheinen onder es. Dus scheinst es du. Wat van scheinen onder es. De naam van Jesus. Du wirst den Himmel nicht ohne uns. So
Jesus brach den Himmel rauf. Meine Sinn wie grau, deine Leib wie Rata. Wat kan ons tranen nu van die? Wat van schijnen om de rest? Wat van schijnen om de rest? De noem van Jezus Christus ons aan. Wat van schijnen om de rest? Dus schijnen ze stuur. Wat van schijnen om de rest? De noem van Jezus. Van schijnen om de rest, de noem van Jezus Christus ons aan. Wat van schijnen om de rest, dus schijnen ze stuur. Wat van schijnen om de rest, de noem van Jezus. Wat van schijnen om de rest, de noem van Jezus. Wat van schijnen om de rest, de noem van Jezus. Dankeschön vor dem Himmel, dass du Jesus Christus, den Sohn, den einzigen Sohn geschenkt hast. Und das für uns, Honig, das für uns sollte, das für uns einfach ein wunderbarer Nummer. Dass wir weiter, dass der Jesus habe ich Sieg, dass Jesus habe ich Radung, dass Jesus habe ich Heilung, dass Jesus habe ich Leben. Dankeschön, Jesus, dass du dir nicht schuld wirst. Dann kann ich nicht anders einfach sagen, dass die Nummer, der ist wunderschön, dem te hier, das ist wunderbar, dem uns Leben zu haben, das ist wunderbar. Das rät uns. Dankeschön, Jesus, dass du dir nicht schuld wirst. Dankeschön. Wat van schijnen om dat is, wat van schijnen om dat is, de noem van Jezus Christus ons aan. Wat van schijnen om dat is, dus schijnen ze stuur. Wat van schijnen om dat is, de noem van Jezus. Wat van schijnen om dat is, de noem van Jezus. Wat van schijnen om dat is, de noem van Jezus. Amen. Halleluja.
Voor een tijd lang terug gaf ik mal een Satz weiter. Ich weiß nicht, ob einer oder der andere, der das gehört wird, haben sich da vielleicht noch an erinnern kann. Und sie dahin ist es hier meistens ziemlich begrenzt, dass wir leicht Sachen verjährten. So, daher dachte ich mir so, ich würde von der noch einmal ab dem Satz ein bisschen angehen. Mit einem anderen Abschnitt in der Bibel aus dem, was ich damals brauchte. Nämlich damals wieder, wo der barmherzige Samariter, das Gleichnis von Jesus verteilt wird. Und von der wollte ich noch einen anderen Abschnitt brauchen dafür, um seine auf uns dort was helfen kann, aktiv im Glauben zu sein. Das Satz ist, du, was du kannst, mit dem, was du hast, zu der neuen Zeit. Wir haben sehr viele Möglichkeiten. Und doch, weil wir uns immer weiter so begrenzt, dass wir glauben, wir kennen nicht. Die Bibel fordert uns ab, die wir an Gott geglaubt haben, und an das Wort von Jesus Christus, dass wir aktiv sind, wo immer wir uns in dieser Welt befinden. Ich glaube, keiner ist vielleicht da aus der anderen Frucht daran, aktiv im Glauben zu sein. Die glauben an Gott als unserem Schöpfer. Und Jesus Christus als unserem Retter und am Heiligen Geist als unserem Tröster, das ist Aktion. Wenn wir in der Bibel checken, wo Jesus jemanden anladet, zu folgen, oder jemand, der an ihm geglaubt hat, Peter gesagt, dem Leute an, nur zu kommen. Du, wenn du geglaubt hast, dann du. Und ich möchte dich von der anladen, mal ein bisschen kritisch an die selbst noch zu checken. So als aber auch an eine Glaubensgemeinschaft, an eine Christenheit, du mal mit kritisch noch zu checken. Wenn wir an diesem Satz, an diese Aussage denken, aktiv sein, dönen. Nicht lüre du nur, was einer Meier hat, am Wort zu tun. Nicht lüre du nur, was eine andere Gelegenheit gibt, am Wort zu tun. Einfach dem Moment, in dem wir uns befinden, mit der Kraft, die wir haben, mit der Sache, die wir haben, was unternehmen. Wie sieht das bei so vielen Christen von der aus? Meine Vorstellung ist, bei der christlichen Gesellschaft von der und nach, dass die denken ein bisschen so ist, die ganzen, die aktiv sein, das müssen die Prediger sein, das müssen die Diakone sein, das müssen die Gesanglehrer sein. Einzige von denen, was irgendwas zentriert, bekleidet in der Gemeinde, das müssen die sein, was aktiv sind. Was mit all den anderen, was in der Gemeinde sind? Was mit all den anderen, was da teuer hier? Viele verstehen dort, dass sie sind aktiv gewesen, wenn sie einmal am Sonntag die Kirche fahren sind. Seien dort als aktiv. Doch ist dort mehr ein Platz der Fälle für viele, als dort zu tun, um das Gewissen zu beruhigen. Ich sehe auch, waar er in der Kirche warst. Jesus lädt uns nicht so, dass wir bloß die Kirche gehen sollen. Der lädt uns mehr als bloß dort. Der möchte, dass wir am Alltag, wo immer wir uns befinden, dass wir durch aktive Kinder Gottes sind. Was ist das Problem? Vielleicht können wir glauben, ein großes Problem ist eine Gemütlichkeit. Wir brauchen hier, wenn wir in der Gemeinde sind, viel weniger Anstrengung. Wir bleiben lieber tüß und beschäftigen uns lieber mit dem, was wir immer gehört haben, um nicht neue Herausforderungen zu konfrontieren. Und eine andere Vorstellung könnte vielleicht sein, eine Fühlheit. Wir verstärken uns vielmals in der Ströme Gedanken, sind aber selbst das Gefühl, einmal was zu tun, wenn das nötig ist und das fehlt. Rick Warren hat das mal einmal so formuliert.
Christen, die sind so dunk. Wenn die auf dem Klampe sind, wo die sich gut fühlen, wo die gemütlich sind, wo die fühlsinnig kennen, dann stinkt das Bild. Das ist dunk. Wenn wir eine Dunkklampe haben, wenn wir irgendwo eine Mestklampe haben, dann kommen die Pflegemessfuß, die fangen an Eier zu leihen, die Brüder durch, was immer, stinkt. Und das ist mit den Christen, die alle auf den Klampe hocken und nichts tun. Die stinkt. Die fangen sich an, untereinander zu beplüdern, die fangen einer den anderen an, schwach zu reden, in einem Reihe, was immer. Das gibt Zank, das gibt Streiterie, warum? Weil sie ihre Zeit für was anderes verbruiken und es steht, dass die irgendwo gehen und aktiv im Reich Gottes mitarbeiten, mit der Gabe, die Gott an vermittelt hat. Ich glaube, du hast kein Christ auf der Welt, der nicht eine Gabe von Gott geschrieben hat. Gott hat Gabe verdient. Der Heilige Geist hat dort dem neue Done, dort heute das verrechtigt von. Jeder einer von uns hat eine oder eine andere Gabe, woher er uns befähigt hat, Gott du dann zu dienen. In unserem Nächsten. Wenn Dunk verstreut wird, bei der Plante angewandt wird, dann fängt der Geruch an weniger zu werden und der Effekt stärker zu werden. Die Planten werden reiner, die fangen an Geschmack zu lassen, die fangen an Früchte drauf. Warum? Weil es durch Christen aktiv sind, wo die Hände hier. Aber solange wir uns auf dem Klampe befinden und auf dem Klampe abheulen, tendieren wir eure Teil, dass das stinkrig wird und es steht dort, wo wird halbig haben. Ein anderes Wort dafür können seine Entschuldigungen. Menschen, die sich stolz merken, in Entschuldigungen zu suchen. Und das ist gleich bloß von der und Tag bei uns. Ich weiß nicht, ob die das einmal so gewohnt ist, dass du das erfahren hast, aber wenn man jemand für was fragt, für was Spezielles, oder für was nicht ganz so speziell ist, dann sieht man Utreden. Ich habe nicht Zeit. Oder mir fehlt kriegt das, oder mir fehlt kriegt Jan. Man sieht Utreden, um die Sache ut den Stich zu gehen. Das wird Jesus all ganz bekannt zu seiner Zeit. Und ich möchte da einen Aufschnitt lesen, den er uns verteilt, in Lukas Kapitel 14, ab Vers 15. Da sagt das so. Als einer, der mit am Töp sagt, dit alle hier seht ihr te am. Je sehen, als die in das Gottesreich Brot eten wird. Dann sagt Jesus te am, da wie ein Mann, der eine große Ovenkast uitreide en viele door te aanladen. En als dat eerst tijd weer te eten, dan schickt hij zijn dienaar, die te zeggen, die door aangeladen werden. Zij zullen komen, wils dat wir nu alle rijden. Aber die fangen alle an, sich einer um anderen zu entschuldigen. Der erste sagt, ich habe ein Stück Land gekauft und ich muss gerne dort zu besäunen. So, ich will nicht gerne zu irgendwas kommen. Ich frage die, mich beim Herrn zu entschuldigen. Ein anderer sagt, ich habe 5 Paar Asse gekauft und ich sehe auf dem Weichhahn die Uteprobe. Ich will seine, weil die Schafe tun. Ich frage die, mich zu entschuldigen. Noch ein anderer sagt, ich habe mir eine frühe Fried. Deswegen kann ich nicht kommen. Dann schreibt der Knecht und verteilt seinen Haaren das alle. Dann wird der Hauswirt dull und sagt zu seinen Knecht, er soll schwind ab der Weg in der Staatsgasse gehen und die arme, lume Krepels und Blinien anbringen. Dann sagt der Knecht, Herr, ich habe dort, was du befehlst. Du es aber nach Rüm. Dann sagt der Herr zu dem Knecht, geh nach Rüth
op de hielweg en hinja de hetje en hinja de tiening en bedwing aan hen te komen dat mijn huis vol wordt. Wils ik zeggen, dat niet einer van die door aangeloot werden, mijn ovenkast te schmaatje, wordt dat schmaatje hebben. In diesem Aufschnitt fingen wir sehr klar, dass dort irgendwann ein Telot jaft, eine Anladung zu fallen. Wir haben bestimmt irgendwann mal dort erlebt, dass wir jemanden anladen zu Obenkast. Und dass er dann sagt, mir passt das von der Krieg nicht. Vielleicht haben uns dort noch einer, die uitredet für, und wir feilen uns nicht Geld zu ehren. Diese Entschuldigungen, was diese Männer hadden, vielleicht sind auch früher, ich weiß das nicht, aber was diese Menschen hadden, die zu Obenkast angeladen worden wären, die wären für den Hauswirt sehr rütfadernd. So hat ein paar Tour und sagt, dort riecht Tau. Du wirst angeladen und du hast dort nicht eingenommen. So das jeft ein Telot. Wer mit der Anladung Gottes spelen dat, moet damit rechnen, dass Gott ein unmenschlich großen geduldigen Gott ist, aber dass dem seine Geduld irgendwann auch einkommt. Du hielt er ab. Wann er erst geht und sagt, will mal all die anderen anbringen, aber diese Angeladene, die sollen dort weiter, dort keiner von an, mijn ovenkast schmaatje wordt. Wat is een zeer harde uitzij? Best du die verpassen? Ich mocht nicht. Ich glaube vielleicht, wenn wir ehrlich sind und uns selbst analysieren dürfen, würden wir das vielleicht alle nicht wollen. Bis wenn wir weiter, was das bedient, das Ovenkast vom Herrn zu verpassen, wo er sich hier ab betrachtet hat, das bedient, in eine ewige Verdammnis zu gehen. Gott, so soll gesagt, hat eine unendlich lange Geduld. Und immer war da wachte. Und immer war da schenkte Gelegenheit. Und immer war da latte teu, dass die irgendwem hier kost, die abrufen, dat Jesus nur zu fallen. Am zu deinen. Aber irgendwann ist der Abruf das Letzte. Wann? Weit bloß heu. Die Herausforderung ist, go on. Dat von dir. Ich will noch einen anderen Aufschnitt erwähnen, wo Jesus eine Erfahrung macht mit seinen Jüngern. Die glaubten auch, dass sie allerhand Uitreden fangen, um nicht zu tun, was er eigentlich will, dass sie tun sollen. Im Aufschnitt fingen wir mit Markus Kapitel 6. Der Vers, was ich lesen will, der befindet sich nur dem, dass Jesus die 12 einmal rückgeschickt hat und dass die zurückkommen mit all ihren Erfahrungen und ihrer Geschichte und die Jesus auf den Tisch legen will. So, die hatten ein Hort voll und die wollen ihm vertalen, die vertalte ihm. Und in dem Aufschnitt, von wo er ihn rückgeschickt hat, bei diesem Aufschnitt dazwischen, da wir noch eine sehr spannende Szene, wo Herodes das Problem mit Herodias, wo der Johannes den Kopf aufhaken hat. Das war hier ein sehr spannender Moment. So, nur diese Zeit traf Jesus sich mit diesen 12, wo sie dann jeden wollen ein bisschen ruhig sein, Gemeinschaft haben, ein bisschen taub eten. Da war ich einmal was falsch lesen. Der Apostel sammelte sich am Jesus und sehte am alles, was sie getan und gelehrt hatte. Willst du so viele Menschen haben und hergehen, seht heute an, nämlich Jesus. Wir haben hier nicht einmal Gelegenheit zu eten. Kommt, weil wir für uns allein gehen und uns ein Stückchen uittreffen. Und sie fuhren in eine Lamm, nur eine einsame Stadt, wo sie für sich allein wären. Dachten sie zumindest. Und die Menschen
sagen, dat wo sie handvoeren, en vele kende aan. Hadden al veel gehoord van hem. En van al die steden randen de mensen te voet doorheen en schijnbaar al euer doorheen, euer Jezus met zijn jünger door. En als hij aan de kant meer ging, zag hij de grote masse van mensen en am jammer dat overeind. Wils, die weer zoals schub ohne Hort. Ze beweegt van jammer, funk hij aan wat te leren. Nu weer dat overal lot no middag. Zodat zijn jünger no am chaimen en zeiden, dit is eine einsame Stede. En dat is al zeer lot. Schickt de mensen weg, dat zij in de steden wonen, in Darpa, in de omgeving, en zich bruidschuipen, dat zij wat te eten hebben. Hij übersehen. Dat is niet neidig. Geeft je aan te eten. Zij zeiden te hem, dat wordt 8 maanden loonbrücken. Zal we zoveel aan brood uitgeven aan te eten te geven? En zij gingen en vongen uit en zeiden. En hij zei te aan, hoeveel stukje brood heb je? Goed, check mal. En zij gingen en vongen uit en zeiden, 5. En 2 vers. Dan beval Jezus aan dat zij zich alle in groepen op dat groene gras doorzaten zullen. Zo zaten zij zich door in groepen van 100 en van 50. En hij nam die 5 brood en die 2 vers en kijkt naar de hemel en dankt dafür en breekt dat brood. Dan gaf hij de jünger dat zij de mensen dat gaven. Hij verdeelde die 2 vers ook mank aan alle. En zij eten alle en waren zat. Dan lozen de jünger nog 12 jaar vol bietertjes brood en vers toe. En ongeveer, die door gegeten hadden, weer 5000 man. Zo'n kleinigheid. Ik heb van hier nu zeggen, van der niet? Wahrscheinlich wurde jünger dort damals nicht nur eine Kleinigkeit gelaten haben. So als Uitreed anfangen, hat an dort wahrscheinlich noch was sehr Großes gelaten. Und sie fangen fuß mit der Uitreed an. Jana, der hat kriegt eine frische Früh. Der hat sich kriegt einen Acker gekauft. Der hat sich kriegt Asse gekauft. Entschuldigung mich, weil ich konnte nicht kommen. Sie können Jesus hier in andere Wege gesagt haben, Jesus, entschuldige, aber wir haben kein Restaurant hier. Wir haben nicht mal einen Monatslohn, womit wir alle eten haben. Noch eine Kreditbank hier, wo wir keine Geld liegen am Brot haben. Aber stellst du die vor? Weil wir dahin was einfacher tun. Die Herausforderung für uns als Kinder Gottes ist, das, was du kostet, mit dem, was du hast, zu dem neuen Moment. Dort lädt Jesus an hier Hort. Der Jünger hatte 5 Brot, plus was sind 5 Brot, gehen 5000 Mann. Der hatte 2 Fisch, plus was sind 2 Fisch, gehen 5000 Mann. Das ist ans menschliche Verstand allerlogisch. Te glauben, was der Jünger für eine Anstellung hat. Doch Jesus hat an Vater herausgeschickt, das ich schon erwähnen will. Der hat an einen Auftrag gegeben, was sie tun sollen. Und sie kamen voller Freude terug und vertelden ihm alles, was sie geleerd getan hadden. Mit voller Begeisterung. Ich kann mir so vorstellen, Jesus, was gesagt hat, okay, weil wir sein, auf je noch waar aber ab hier kommen, dann kleinen wir mal ab hier. Weil wir uns mit der Realität konfrontieren. Weil wir sein,
Of dat wat ik je geleerd heb, wat nu, of je dat nu worden, kunnen gebruiken om dit examen bestaan. Diegenen hadden in werkelijkheid alle voraussetzungen, die zij brukten, om deze mensen eten te geven. Natürlich, nicht nur ans menschliches Verstand nur. Du noch nicht. Aber die Voraussetzungen wären alle durch. Erstens einmal, zij hadden dat erkannt, dat die Menschen hungrig waren. Zij hadden dat erkannt, dat dat lot geworden was en dat dat dran was, dat die irgendwo aankomen, wo dat eten gaf, wo dat plaats gaf, wo zij zich verpusten kunnen. Zij hadden dat erkannt, dat man de Menschen, die Jesus leren deed, dat ongeënt een probleemsituatie was, dat je leist worden moest. De erkenntnis weer door. De eerste voraussetzung weer door. Erkennen wat de situatie is. Erkennen wat de mensen gebruiken. Tweitens, zij hadden 5 brood en zij hadden 2 vis. De andere voraussetzung dat dat te eten ging, die weer door. Blijft nur menschliche Verhältnisse te je zijn een allmähliche Sache. Drittens, de derde voraussetzung, wat zij hadden, is dat Jezus die brood zelfs is, wie ongeënt. Die dat levensbrood is, wir melden mank aan. Dat wir nog een van de grootste en beste voraussetzungen, die du überhaupt zijn kunnen. De een die maar van leven is ongeënt. Zo dat is een allmähliche Sache, dat deze mensen hier aan Hunger omkomen moeten. Wat aan zeer waarschijnlijk veel, dat wir Moed en Zuversicht op Jesus zijn onbegrensdheid te checken. Zij checkte op de grote herd mensen en checkte op de kleine herd brood en de kleine herd vis. En dan moest alles. Zij hadden niet in Moed op Jesus te checken. Door weer dat probleem beëindigt. En luid de grote herd mensen im Verhältnis von kleines Brot eine sehr allmähliche Sache, was an nicht mitbracht. Jet die in mir dat nicht auch vergessen. Check wie nicht vielmals ab der grote Herd Menschen, ab der Riesen auf die Probleme, was da sind. Op de grote schulden wat er zijn, alles wat afgetoeld wordt. Op de arenden die aangegaan zijn, die niets gebracht hebben. Die ons met hem uitstoten gelaten hebben. Kijk wie niet leicht op dat wat ons rooftraatje deed. En vergeten op dem te schikken, die de eenmaal van ren al dem is. Die de fähigkeit te hebben van 5 brood, 5000 man, zot te merken. Met 2 vis. Like wat hou hier van deel van dat Jezus die op te handelen. Wo hij die toeroept, stel dienen blijk aan. Stel het klaar, wo du die Nahrung holst. Of der vertrauenswürdig ist oder nicht. Wenn du die optuinen wirst, dann wirst du Gott seine Herrlichkeit sein kennen. Wenn du die für Jesus optust, dat Beispiel, was Jesus zu seinen damaligen Freunden sagt, als Lazarus sein eigener Freund gestorben wird. Als er zu Lazarus seine Schwester sagt, habe ich dir nicht gesagt. Wenn du läufst, wirst du die Herrlichkeit Gottes sein. Läufst du? Bist du up dafür,
Gottes Herrlichkeit zu sein? Bij de jinja wie dit te val. Als zij even dem klampen even komen, dat Jezus een blik teruggedraaid had. Check mal doorgaan wo de Qual is. En laat je niet aanschüchteren van de mensen her. En laat je niet aanschüchteren van jullie begrenzingen. Gott weet ganz genau, wie hart und wie eng unsere Begrenzungen sind. Doch unsere Begrenzungen sind für Gott niemals ein Hindernis, solange als wir nicht bloß daran festhalten. Wenn wir daran festhalten, dann respektiert er das. Wenn wir heute sind, unsere Begrenzungen loszulassen, Jesus dit te übergeben, mit allem, was wir sind und haben, deine te willen, dann lädt er uns an, Grötet te erleben. Ich lade die an, lieber Zuhörer, dass du die von dir selbst prüfen kannst. Wie sieht das bei dir persönlich aus, wenn Jesus die anladen hat? Hast du irgendeine Klampe uitred, sagst du machst noch dit, du machst noch jant, und der andere sagt, vielleicht ich sie noch jung, ich will ich mal leben. Das Aufschnitt, den ich hier von der gelesen habe, wisst uns dort klar, dass dem Hauswirt seine Geduld irgendwann einkommt. Von der wacht er. Wenn du das gehört hast von der, dann ist das ein Zeichen, dass er bald nie gewacht hat auf die. Nimm das ernst. Er lädt die an, sich an seine Grenzenlosigkeit zu erfreien, zu ehren und zu verherrlichen, und in dienen Mitmenschen zu dienen. Dort, wo du sein kannst, du, wo du bist, du brauchst nicht nur in ein anderes Land kommen, Gott dienen zu können. Du, wo du momentan die befinden ist. Ich lade dich an, mit mir zu beten. Jesus Christus, Dankeschön sei ich dir für deine Anladung. Du hast angeladen. Und du lädst von dir auch noch einmal weiter an, die noch nicht kennen. Die das es gedeiht. Komm. Komm und hab mit mir Obenkost. Ich habe das für dich gemacht. Jesus sagt das mit seinem Leben, wo er am Kreuz hang mit offenen Armen. Und seine Jehen wird dort uitschreien, ich habe für dich betont. Komm. Komm. Amen. Wann wie am Gläube, es
en schwere tiden auf dem Macht über de Sinn. Hoi hab mich sicher te gunnen, jeft die Gnut für jeden Tag. En ik weet, jo ik weet, Jesus bleibt dort merkt den Jahrsten sind da frei. En ik weet, jo ik weet, Jesus bleibt dort merkt den Jahrsten sind da frei. Jesus bleibt dort, merkt den Jahrsten sind da frei. Jesus bleibt dort, merkt den Jahrsten sind da